Arbeiterin nennt man mich. Ich schufte für die Meinen. Vor lauter Arbeit habe ich Spielen an den Beinen. Ich bin kräftig und sehr fleißig. Wo es lang geht, ja, das weiß ich. Ich folge einfach stets der Spur, denn ich bin eine von vielen nur. 10 Billionen sind wir an der Zahl. Die Menschenmasse haben wir allemal. Von uns gibt es für alle Personen 2,5 Millionen. Wir sind sehr gut organisiert und in die Umwelt integriert. Alles läuft nach höherem Plan. Unsere Mehrheit bringt's voran. Im Kollektiv sind wir sehr smart und erhalten mit Erfolg unsere Art. Uns gab es schon im Pleistozän. Bis heute sind wir sehr mondän. Anpassung, das ist unser Fall. Es gibt uns einfach überall. In den Tropen und am Pol. Rundherum fühlen wir uns wohl. Wir verändern unsere Welt, nur so wie es ihr gefällt. Wir bauen unser Nest und dort, wo sie uns lässt. Wir recyceln altes Holz, das macht uns trotzdem nicht stolz. Und Samen, die verteilen wir auf Wanderungen durchs Revier. Jagen, Ernten, Sammelei, Fremdausbeutung, Sklaverei sind ebenfalls ein Brauch. Und Vieh halten wir auch. Sozial sind wir in jedem Falle. Wohnraum und Futter gibt's für alle. Besonders unsere Königin hat sehr bequem im Haufen drin. Die Königin ist nicht sehr schlau und ist nur eine machtlose Frau. Sie hat einen großen Magen, aber hat hier nicht das Sagen. Unsere Männer fliegen nur kurz vorbei. Dann legt die Königin ihr Ei. Die Begatter sind dann tot und fressen auch kein Brot. In unserer Kolonie gibt's keine Hierarchie. Es herrscht stets Harmonie und streiten müssen wir nie. Wir kleinen Frauen wuppen die Schoße. Nachhaltig und in Symbiose bauen unsere Nester schön im Moose und drumherum schichten wir die Erde um. Bei Katastrophen haben wir großen Mut und schnappen schnell die ganze Brut. Wir tüdeln nicht lange rum, sondern ziehen einfach um. Kommunikation bringt uns zum Rennen. Dafür haben wir Antennen. Doch getrieben werden wir nie. Wir folgen den Reizen der Chemie. Es scheint wohl oft chaotisch nur. Doch krabbelt keiner aus der Spur. Wir schleppen Beute auf langen Wegen. Zusammen schaffen wir es mit allen Kollegen. Bei uns ist alles am Laufen. Bloß ihr zerstört unsere Haufen. Ihr seid unsere größte Qual. Alle anderen meistern wir genial. Vogel, Eidechse, Spinne und Kröte bringen uns nicht so sehr in Nöte. Auch gegen den Ameisenbär setzen wir uns mit Säure zur Wehr. Einer ist für alle da und alle auch für einen. Dafür sind wir stetig auf unseren 6 Beinen. Behutsam werden wir diesen Planeten noch viele Jahrtausende betreten. Und die Moral von der Geschichte: Unsere Masse zerstört die Erde nicht. Dummheit schon und auch die Gier. Das sage ich euch als kleines Tier. Hass, Wut, Neid und Arroganz haben bei uns keine Relevanz. Rücksicht, Einsatz, Toleranz sind weise Qualitäten und auch bei euch vonnöten. Tss.